Seine Heiligkeit ist es. Zornige Seelen, keine Güte eure Erinnerung umschmeichelt, wie viele von euch einst Könige waren, die hier nun wie Schweine im Dreck sich gebaren. Was bedeutet der Turm in der Ferne? Wem gibt er Zeichen? Ein Boot bringt die Verdammten über Grasken Morast. Suche Phlegias, den Fährmann, dass du ihn nicht verpasst. Erstick an deiner eigenen Galle, Abschau! Seele ist frei.
Das ist alles deine Schuld. Du bist schwach und heilig. Zu töten. Wir sind hier, um das heilige Land zu befreien. Seit wann hat ein Heide den Wert eines Christenmenschen? Genug! Hast du denn gar kein Mittel?
Es naht die Stadt Dis nun, mein tapferer Held, mit all den Verdammten aus deiner Welt. Dieser niederen Hölle ewige Flammen, ihre Moscheen in glutrotem Lichte bannen. Ist je schon eine Seele von den oberen Kreisen in diese Tiefen hinabgestiegen? Nicht oft. Nur einmal hat Erichto mich dorthin befohlen, als mein Fleisch ich verloren, aus Judas Kreis eine Seele ich sollt holen. Welcher Kreis ist das? Aus der tiefsten, dunkelsten und gottlosesten Hölle. Den Weg kenne ich gut bis zu jener Stelle. Oh Herr, vergib mir meine Schuld. Erhebe dich, Geist. Thank you.
Warum hat Dante mich verlassen?
Kirche. Als du dich mit diesem Mädchen einließt, hast du mich an Lucifer verkauft. Sie hat ihre Seele verwettet, dass du ihr treu sein würdest. Ihr Glaube in dich war wirklich rührend, also dachte ich mir, das ist genau mein Mädchen. Ich verdanke das alles dir, mein Freund. Und nun, lass meine Macht durch deine Seele strömen. Gib dich unserem Bund hin und wir werden das Paradies zurückerobern. Tu's bitte nicht. Die Gläubige hat ihren Glauben verloren. Das Unverderbliche ist verdorben. Die reine Unschuld hat sich der Sünde ergeben, wie alle anderen vor ihr. Wer will mir jetzt noch mein Recht verweigern?